Herzlich willkommen auf dem YouTube-Kanal der Firma HiFi Planet. Ich bin der Chris und neben mir siehst du mal unser aktuellstes Projekt. Wir dürfen wieder mal einen Kunden aus der Schweiz bei uns begrüßen und dieser wünschte sich, wie so viele, für seinen Audi A5 Cabrio ein deutliches Sound-Upgrade, allerdings auf eine gänzlich andere Weise, wie wir das in der Vergangenheit bereits schon gemacht haben. Was dabei rauskam, das siehst du jetzt hier mal vor mir. Das Fahrzeug erhält von uns ein Dreiwege-Frontsystem, angetrieben über einen potenten DSP-Verstärker, zwei 25 cm Subwoofer, angetrieben über einen potenten Mono-Verstärker, und einmal durchdämmen tun wir das Fahrzeug natürlich auch. Die Vorgaben des Kunden sind allerdings hier ein bisschen tricky. Wir möchten absoluten OEM-Look in der Front. Im Kofferraum möchte der Kunde weder einen Subwoofer in der Mulde noch ein klassisches Subwoofer-Gehäuse. Er möchte, dass wir die Subwoofer, ich sage jetzt mal, in die Durchreiche des Fahrzeugs einbauen, so dass er den minimalen Platzverlust hat und trotzdem ordentlich Pegel. Ob uns das gelingt, das wirst du sehen, wenn du dran bleibst. Wir legen jetzt mal los. So Leute, jetzt hört ihr mich auch mal zu Wort kommen. Wir suchen jetzt mal einen Chris, weil der hat sich irgendwie versteckt. Mal schauen, wo er ist. Guck mal einer hin. Das ist ja fies. Ich glaube, du setzt nochmal einen drauf, wie bei dem anderen Fahrzeug. Ja, ich würde mal sagen, voller Einsatz. Ja, also, ich glaube, dafür bin ich nicht gebaut. Aber wir brauchen ja die Daten. Also, ja, dann erkläre ich euch das gleich. Wir haben ja jetzt schon mehrere Audi A5 Cabrios gemacht, aber dieser Kunde hat jetzt wieder ja, andere Faxen im Kopf. Er wünscht sich, dass wir das Subwoofer-Gehäuse hier in diesen Durchreiche-Bereich einbauen. Und deshalb brauche ich jetzt hier mal den perfekten Scan, dass ich dann später das Subwoofer-Gehäuse hier perfekt einpassen kann. Der Plan ist, dass wir also direkt bündig mit der Rückenlehne abschließen und hier, ich sage jetzt mal, maximal bis zu dieser Kante in den Innenraum reichen oder ragen. Aber schauen wir mal, ob das funktioniert. Ich muss mich ja jetzt gleich erstmal hier umwälzen. Das filmen wir übrigens nicht, sonst sieht es aus wie eine Tierdoku von einem gestrandeten Wal. Und dann muss ich die andere Seite machen und ja, dann sehen wir uns wahrscheinlich wieder beim Scannen. Also ich mache jetzt hier mal weiter. Okay, los geht's. So, und hier jetzt mal die Tierdoku. Nach den Geräuschen könnte es schon ein Delfin sein. Doch ein Walross. So, wir fangen jetzt hier schon mal an, uns die ersten Scan-Daten zu holen. Das muss ich allerdings jetzt von zwei Seiten machen, das heißt einmal von hier außen und dann muss ich noch mal ins Fahrzeug, damit wir da diese Durchreiche perfekt aufgenommen haben. Ja, das zeigen wir euch jetzt mal in einem kurzen Zeitraffer. Ja, Unfall kommt oft. Wie immer sehen wir uns hier hinten wieder an der 10C, aber in Wahrheit war ich hier schon mal. Und zwar hatten wir ja schon mal euch die Zuschnittdaten und die Simulation eingeblendet, hatten auch den Zuschnitt soweit schon erledigt, aber dann habe ich der Sache nicht getraut und habe mir das Ganze noch mal trocken im Fahrzeug angeschaut, habe mich da mal reingeworfen und siehe da, wir haben zwar alles gescannt, auch in dem Moment, wie das Dach geschlossen war und geöffnet. Der hat ja hinten so einen Fangsack, sage ich jetzt mal, wo das Dach reinfährt. Aber wir haben eine Kleinigkeit übersehen, das mussten wir jetzt noch mal korrigieren. Deswegen seht ihr jetzt im Endeffekt den finalen Zuschnitt. Und dann sehen wir uns wieder drüben in der Werkstatt und ich zeige euch das Ganze mal trocken zusammengestellt. Also, weiter geht's.
endlosen Winkelschnitten habe ich euch das Subwoofergehäuse jetzt mal grob zusammengestellt. Ich habe auch schon einige Arbeitsschritte hier vorbereitet. Zum einen die Seitenteile, das seht ihr dann gleich, wenn ich das Subwoofergehäuse zusammenbaue, wie das aussieht, weil das war jetzt schon eine Herausforderung, euch das so mal zusammenzustellen. Wenn ich hier jetzt irgendetwas bewege, ich glaube, dann klappt es zusammen. Ja, ihr seht jetzt also im Anschluss einen schnellen Zeitraffer, wie ich das Gehäuse zusammenbaue. Ich habe euch das jetzt mal hier so hingestellt, damit ihr mal nachvollziehen könnt, ja, was für Winkel und Gärungen wir hier anbringen mussten, damit das Ganze am Ende perfekt im Fahrzeug steht und auch alle Funktionen vom Fahrzeug erhalten bleiben. Ich lege jetzt also hier mal los. Ihr seht das in einem schnellen Zeitraffer und am Ende zeige ich euch das fertige Gehäuse. Weiter geht's. So, da haben wir das gute Stück. Das werde ich jetzt gleich noch verzwingen. Dann darf das in Ruhe abbinden. Und dann geht es mit der Weiterverarbeitung hier weiter. Was ich euch als nächstes einblende, das weiß ich noch gar nicht. Lasst euch überraschen. Los geht's. So, es ist mal wieder Erntezeit. Ich zeige euch mal, was wir jetzt schon mal von den Maschinen nehmen können. Wir haben hier einmal unseren altbewährten Lautsprecherring für das A5 Cabrio. Einige haben es vielleicht schon in anderen Videos gesehen. Wir übernehmen also hier sogar die Original-Haltepunkte für das originale Kabelmanagement. Haben hier die Möglichkeit, mit dem Originalstecker den Lautsprecher anzuschließen. Und ansonsten natürlich ultramassiv und eben passgenau für unseren Referenz-Tief-Mitteltöner. Noch dazu haben wir gerade geerntet die Hochtonhalter. Auch die sind wirklich bewährt. Die gibt es bei uns dann in verschiedenen Größen eben angepasst auf den jeweiligen Speaker. In dem Fall ist es ja der Referenz-Hochtöner, der passt hier perfekt rein und wird dann am Ende des Tages auch wieder hier über ein Schmelzgewinde und eine Madenschraube geklemmt, dass er eben bombig ja, mit dem Fahrzeug oder dem Ring verbunden ist. Was vielleicht noch interessant ist, ist, dass wir hier ja einen anderen Mitteltöner verbauen als in den anderen Projekten, beziehungsweise auch eine andere Ausgangssituation haben. Und der Mitteltöner ist eigentlich für die Position zu tief, was die Einbautiefe angeht. Da habe ich eine Idee, dass wir das Gitter umgestalten, dass wir einfach ein bisschen mehr Luft haben. Ob das was wird, ich bin da mal guter Dinge. Zeige ich euch nachher aber mal am Fahrzeug und dann mache ich mir mal ins CAD und hoffe, dass ich euch am Ende ein wirklich cooles Produkt bzw. eine Lösung präsentieren kann. Also Marco, Lautsprecherring, Hochtonring, los geht's! Ich habe euch ja versprochen, dass ich euch nochmal die Situation an der Türtafel ein bisschen näher erkläre. Also es ist jetzt so, wir haben ja für den Audi A5 mehrere Lösungen, einen Mitteltöner zu implementieren. Unser Kunde wünschte sich hier einen, ja, ich sag mal, perfekten OEM-Look. Jetzt hatten wir aber die Thematik, dass unsere Vorrichtung, die wir haben, die sieht so aus. Das heißt, wir dichten hier bei den Fahrzeugen, die mit B&O ausgestattet sind, über den Aggregateträger ab. Und sind hier von der Einbautiefe etwas begrenzt. Bei unserem Chassis ist es jetzt eben so, dass uns hier 3 mm gefehlt haben. Das ist grundsätzlich kein Problem, weil wie ihr seht, können wir mit dem Ganzen etwas durch die Türpappe herausragen. Aber das originale Gitter, das haben wir hier mal entfernt, sieht so aus, ist relativ massiv und ragt etwas nach hinten in die Türverkleidung rein. Und das würde dafür sorgen, dass hier unser Lautsprecher mit dem Gitter kollidiert. Zumindest würde er an der oberen Kante dann etwas anliegen. Und deshalb habe ich mich mal hingesetzt, haben wir das Teil gescannt und dann habe ich im Endeffekt über Reverse Engineering
ein anderes Gitter entworfen, was aber trotzdem, glaube ich, die Anforderungen unseres Kundens erfüllt. Das zeige ich euch mal. Das Teil haben wir jetzt schon hier, soweit montagefertig. So sieht das Ganze aus. Ja, ist also nicht zu sehen, ist in dem Fall aus ABS flüssig gedruckt. Und das ganze Teil wird wie das Originale auch jetzt hier von vorne angesetzt, durch die Öffnungen gedrückt. Ne? Treffen wir sie? Jetzt sind wir drin. So, und von hinten dann eben wie das Originale auch verspannt. Und wir haben im Endeffekt ein Originalgitter hergestellt, was uns etwas mehr Luft nach vorne generiert und trotzdem wirklich minimalinvasiv aussieht. Also ich glaube, wenn sich jemand nicht eingängig mit seinem Fahrzeug auseinandergesetzt hat, würde ihm gar nicht auffallen, dass hier ein anderes Gitter montiert ist. Das jetzt also mal dazu. Ich glaube, im Anhang zeigen wir euch jetzt mal, wie der Marco die Türen dämmt. Und dann bauen wir das Ganze auch final zusammen. Weiter geht's. Hier geht es jetzt weiter mit dem Bezug vom Subwoofergehäuse. Wir werden das einmal in diese Richtung hin einwickeln. Das heißt, die Seiten lassen wir frei, da die ohnehin im Fahrzeug verschwinden und nicht sichtbar sind. Konzentrieren wir uns eben auf die Vorderseite und die Rückseite. Das seht ihr jetzt in einem schnellen Zeitraffer. Probesitzen durfte das Subwoofergehäuse auch schon, passt auf 1 mm, wie wir uns das vorgestellt haben. Von daher könnt ihr da wirklich gespannt sein aufs Endergebnis. Ich leg dann hier mal los und dann geht es im Anschluss weiter mit dem Bestücken des Subwoofergehäuses. Weiter geht's. Oh, hier seht ihr mal das fertige Ergebnis. Das Teil wird also jetzt so in Fahrtrichtung durch die Skisackdurchreiche oder Kofferraumdurchreiche geschoben. Wird dann von uns noch ordentlich mit dem Fahrzeug befestigt. Im hinteren Bereich werden wir noch eine Blende ins Fahrzeug einbauen, dass der Kunde einfach problemlos laden kann, ohne dass er hier Gefahr läuft, irgendwie mit dem Subwoofergehäuse zu kollidieren und einfach, dass es auch ein bisschen cleaner ausschaut, wenn man mal die Kofferraumklappe öffnet. Weiter geht es hier also im nächsten Step wahrscheinlich mit dem Bestücken vom Subwoofergehäuse oder wir schauen mal, was der Marco so treibt.
setze jetzt hier noch die Subwoofer ein. Wir bauen natürlich noch ein bisschen Bedämpfung ein, das Terminal. Und dann ist es soweit einbaubereit. Und dann präsentieren wir euch gleich unseren fertigen Install. Ich lege also wie immer mal los. So, da haben wir das gute Stück. Gitter sind auch schon montiert, das heißt, ab damit ins Auto. Jetzt machen wir noch die letzten Arbeiten, was das Verdrahten angeht. Und dann geht es schon ans Einstellen. Also sage ich mal bis gleich. Das macht uns jetzt echt zufrieden, dass das so gut geklappt hat. Also, ich würde sagen, Pegel wie gewünscht, check. Subwoofer-Integration, check. Ich glaube, es ist echt eins der mächtigsten Lösungen für ein Cabrio. Also auch bei geöffnetem Verdeck haben wir unheimlich Pegel. Eine coole, stabile Bühne. Das ist nämlich beim Cabrio gar nicht so einfach. Bin ich sehr zufrieden mit. Ja, Subwoofer-Integration ist ja jetzt mal was ganz anderes. Haben wir euch ja im Video gezeigt, wie wir das Ganze so geplant haben. Zeigen euch jetzt auch gleich, wie das eingebaut aussieht. Das heißt, wir haben eigentlich dieses Fahrzeug jetzt bis zum Ende durchgespielt. Also mehr Lösungen fallen mir persönlich für das Fahrzeug nicht ein. Diese ist die aufwendigste, aber gleichzeitig irgendwie die coolste, zumindest nach meinem Geschmack. Ist aber natürlich auch abhängig davon, was der Kunde für einen Use Case hat für sein Fahrzeug. Ja, ich würde sagen, wir zeigen euch mal, was wir so gemacht haben. Fangen wir mal mit dem Subwoofer-Gehäuse an. Da haben wir die Rückbank schon umgelegt, dass ihr euch da mal ein Bild von machen könnt. Und zwar haben wir hier einmal die beiden Subwoofer. Die sind von der Ausrichtung her hier perfekt, dass wir die Rückbank umklappen und hier wirklich bündigst mit abschließen. Hier unten seht ihr noch, haben wir Verriegelungsscharniere hergestellt. Das heißt, die sind schwenkbar. Wenn das Gehäuse entfernt werden müsste aus dem Fahrzeug, können wir die also entriegeln, könnten mit dem Subwoofer-Gehäuse nach vorne hinweg. Ansonsten ist das hier unser Garant mit der Halterung hinten im Kofferraum, dass das Subwoofer-Gehäuse wirklich an Ort und Stelle bleibt, weil in dem Moment, wo das Verdeck verfährt, geht es hier hinten und vorne nur um ein paar Millimeter. Das haben wir aber soweit perfekt gelöst, also damit bin ich sehr, sehr zufrieden. Das passt. Ich glaube, jetzt gehen wir mal in den Kofferraum und zeigen euch, was wir da so gemacht haben. So, hier haben wir also im Endeffekt mal die Situation, die unser Kunde sich gewünscht hat. Er möchte natürlich Koffer laden können etc. Jetzt filmst du vielleicht mal ein bisschen tiefer rein, Marco. Hier unten sieht man dann, da haben wir im Endeffekt so einen kleinen Gruß aus der Küche mitgeschickt. Da unser Kunde ja, glücklicher Schweizer ist, haben wir hier sein Fahrzeug und Herkunft nochmal verewigt. Das ist im Endeffekt ein 3D-Druckteil, was wir per UV ja, dreidimensional bedruckt haben. Der Hinterteil hier ist im Endeffekt nur eine Blende. Das Subwoofer-Gehäuse ist etwas schmaler, aber damit wir hier keine, ich nenne es jetzt immer Dreckecken schaffen, wo dann irgendetwas hinterkullert, haben wir hier mit dem Kunden besprochen, dass wir noch eine Blende herstellen, die einmal komplett den Kofferraum abtrennt und somit hat er hier eben seinen Nutzbereich. So, unten drunter, den Originalteppich kann er benutzen, wie er das gewohnt ist. Das heißt, das Ganze wird hier eingehängt. Seht ihr hier mal unsere, siehst du, da müssen wir noch die Folien abziehen. Das ist immer das beste Geräusch von allem. So, hier seht ihr mal die DSP-Endstufe und den Mono-Verstärker. Die sind beide hier auf einer hochfesten POM-Platte montiert. Und da der Kunde eben auch hier unten so viel Stauraum wie möglich behalten möchte für die ganzen Dinge, wo man so verpflichtet ist mitzuführen, haben wir hier auch wieder einen Klappmechanismus. Der funktioniert aber anders, als wir das schon in der Vergangenheit gezeigt haben. Das heißt, wir können das hier einmal auf und ab bewegen. Im hinteren Bereich haben wir hier ganz spezielle
Scharniere, die über einen stufenlosen Kegel in der Härte verstellt werden können. Das Werkzeugchen dafür ist ein 1,5er Imbus, liefern wir dem Kunden mit. Wir stellen das jetzt so ein, dass das massiv und fest ist. Das heißt, dann kann man nicht einfach so öffnen. Der Kunde kann sich das dann so einstellen, wie er es gerne hätte, da sich an dem Härtegrad später nichts mehr verändert. Und das ganze Teil wird am Ende sowieso hier nochmal über Neodym angezogen. Da bewegt sich also während der Fahrt gar nichts. Es geht nur darum, wie viel Kraft man aufwenden muss, um das Ganze nach oben zu klappen, um hier unten ranzukommen. Das heißt, alles soweit fest und massiv verbaut. Fahrzeug werden wir jetzt noch einmal aussaugen, dann ist er abholbereit. Die nächsten beiden Projekte stehen draußen schon auf dem Hof. Von daher bleibt mir nicht mehr viel übrig, außer zu sagen, wenn dir gefallen hat, was du gesehen hast, dann lass uns doch ein Like, ein Abo, einen netten Kommentar da. Haut auch wirklich gerne mal in die Tasten, schreibt mal runter, welche unserer Audi A5 Cabrio-Lösungen euch am besten gefallen. Ansonsten lade ich euch herzlich dazu ein, auch mal in die anderen Videos zu klicken. Da sollte für jeden was dabei sein. Ja, WhatsApp-Nummer blende ich euch hier unten mal ein. Falls ihr irgendwie Bock auf ein Projekt habt, dann sprecht uns einfach an. Ich zeige euch jetzt noch ein paar bewegte Bilder und sage danke fürs Zuschauen. Bis dahin, bin der Chris. Ciao!